Mit einem Tanz hat Ame no Otsume die Sonnengöttin Amaterasu aus ihrer Höhle gelockt. So sagt es die Legende. Ihr Tanz lebt fort in den sogenannten Kagura-Aufführungen. Beim Japanfest rund ums Teehaus im Englischen Garten zeigt die Tsuchi-Kindergruppe, wie ihre Tradition im Volksshinto auch außerhalb von Schreinen dargeboten wird, bekannt unter Sato Kagura. Kagura bedeutet, macht Gott glücklich. So, unsere Tanze ist immer in dem Schrein, Shinto-Schrein in Dorf getanzt werden. Und das ist 300 Jahre alt, traditionell. Und es ist keine Schule oder Tanzschule, es ist kein Theater, aber es ist so eine Dorfkultur. Etwas besinnlicher geht es wenige Zelte weiter beim Haiku-Wettbewerb zu, Dichten mit 17 Silben. Wenn man Haiku im traditionellen Stil also dann dichtet, braucht man ein Jahreszeit im Boot. Das bedeutet, also das Haiku hat also einen Bezug zur Jahreszeit und zur Natur. Und wenn Sie jetzt im Sommer Haiku dichten, dann braucht man ein Sommerwort, wie zum Beispiel Schweiß oder heiß oder schwimmen oder Speiseeis. Während die Geschwister Anna und Johannes noch im Dichterfieber stecken, hören wir ein Haiku vom Profi zum Sommer. Der Inhalt hier, die Erleuchtung. Mitten auf dem See, erst dort verrät das Mondlicht einsame Schwimmer. Konnichiwa. Münchner Begeisterung etwa auch an japanischen Manga-Kostümen. Seit den Olympischen Spielen 1972 in München und Sapporo besteht sogar eine Städtepartnerschaft. Die Japaner haben großes Interesse an der deutschen Kultur und das muss man sehen, in Japan ist deutsche Kultur bayerische Kultur. Deswegen kann man sagen, dass jetzt praktisch 150 Jahre schon Japaner nach München kommen. München gilt als Stadt der Wissenschaften und auch der Kunst, insbesondere der Musik. Kampfsport hat in Japan Tradition. Ein Lehrmeister für Disziplin und Konzentration. Ziel ist, helft bereits für andere Leute. Besonders die Kinder selbst verteidigen, muss schreien und verschiedene fallen können, rollen können, damit Verletzungsgefahr immer niedriger wird. Übrigens, die Geschwister Anna und Johannes hätten ihre Haikus jetzt gedichtet. Mein Haiku ist zum Sommer. Die Sonne scheint warm. Wir schwimmen in der Isar. Sonnenuntergang. Ich habe ein Haiku zum Frühling geschrieben. Es lautet: Die Erde berstet, die Bäume brechen hervor. Überwältigend. Überwältigend ist auch die Ikebana-Technik des Blumenbindens, die sich beim Japanfest im Englischen Garten so manch Münchner zeigen ließ.